Der denkt doch nicht wirklich, dass ich die Pizza mit ihm teile. Einmal noch den hier. Der wird niemals was merken. Yo, Bro, die Pizza ist fertig. Endlich, Mann. Moment mal, die ist doch irgendwie kleiner als sonst. Was meinst du? Die ist ganz normal, Bro. Ich kenne doch die Pizza. Hast du den Pizzatrick angewendet? Den Pizzatrick? Ich bin die Pizza, Herr.